Weiter geht's. Speichere Profil, das braucht ma net. Die Funkgeräte funktionierten wieder. Was auch immer das Signal blockiert hatte, war fort. Gewölbe. Was is das gewen? Deklassifizieren. Starker Staub behindert die Sicht. Nö. Im Endeffekt interessiert mich eigentlich nur die Geschichte. Hochwertiges Zeug. Ja, sehr gut, wenn du dei Freid hast damit, Meister. Ja, Kruzifix. Muss ich so machen. Wenn sie net im Weg steht, es, könnte ich mich um die Großen kümmern. Aber sie steht im Weg, also kann ich das nicht. Gelernte Frau Meister im Weg stehen. Muss ma so machen. Nimmst du mal die? Ja, das is wirklich gut. Kann ma vor lauter Chaos was finden, was? Boah, die Waffen is wirklich gut. Bam, bam. Ich hol mir da mal Munition. Da oben is was, schau. Aber ich sieh's leider net. Mehr für mich. Richtig. Weil selbst im Krieg muss man egoistisch sein. Eieiei. Da is an jeder Ecken irgendwas, so schnell bin ich gar net beim Schauen. Kann man das auch zerstören? Na. Das blendet mit Absicht. Gut. Es macht Laune. Heute keine Gefangenen. Den Platz in Stücke zerlegen. Da krieg ich grad Lust auf den ersten Teil. Den ich eigentlich auch noch nie fertig gespielt hab. Naja. Is das was Neues bei mir? Nein. Na bitte, jetzt hat er gleich Zehennägel-Pediküre aa gekriegt. Die packen ma ein. Sehr gut. Wart mal kurz, da gibt's so überall Munition. Also es geht wieder munitionslos umetum, das wollen ma aa wieder net. Was ist da? Leuchtet da etwas? Nö. Das Logo ist aber geil von Gears of War. Na gut, Judgment ist eigentlich nur Spin-off oder so eine kleine Auskoppelung, ne? Longshot. Bin ich froh, da raus zu sein. Was jetzt? Tja, wir geben am besten der Zentrale über das hier Bescheid. Ja, dann mach das, Alter. Ja. Sie nannten ihn Karn. Kilo an Zentrale. Ich brauch Loomis. Was gibt's, Lieutenant? Colonel, so eine Made auf einem Monster hat alle Mann am Museum ausgelöscht. Erbitte Anweisung. Töten Sie die Made und halten Sie das Museum. Colonel, Paddock hier. Diese Made. In Gorasnaya nannten sie ihn Karn. Wir sind nicht in Gorasnaya. Meine Armee hat ihm alles entgegengesetzt. Colonel, was ist mit der Leichtmassenrakete? Kadett, überlassen Sie die Strategie den Leuten mit Erfahrung. Ich will nichts mehr hören, bis Paddocks Schreckgespenst tot ist und ich mir... Also, wie funktioniert die Rakete? Das ist geheim, aber es gibt eine hier in Helvo. Ihr Erfinder lehrt an der Akademie. Ja, Professor Elliot. Ich habe in seinem Labor in LeCroy gearbeitet, bevor er zum Militär ging. Die Rakete zieht ihre Energie aus veredelter Emulsion. Je mehr Emulsion, desto größer der Bums. Das passiert bei so einem Bums. Gott. Wie nah warst du am Einschlagspunkt? Nah genug. Das Ding würde die ganze Stadt abfackeln. Unsere hat wenig Sprengkraft. Nach dem Hammer der Morgenröte hat Elliot die Arbeit eingestellt. Wie wenig Sprengkraft? Baird, Lieutenant. Um das Ding abzufeuern, muss man den Peilsender und die Startcodes haben, die Rakete persönlich vor Ort aktivieren und alles von der Zentrale bestätigt bekommen. Zentrale, Kilo hier. Wir werden die Leichtmassenrakete aktivieren und damit General Karn töten. Irgendwelche Einwände? Das reicht mir. Okay, los, Kadett. Sie gehen zurück in die Akademie. Das ist ein Befehl. Kadett Hendrik, ich bin überaus gespannt, wie man eine Kadettin der Onyx-Wache zum Diebstahl einer der mächtigsten Waffen der Korps überzeugt. Ich war dagegen, Sir. Genau, lauf zu Papi. Du solltest mir und der Armee, bei der du freiwillig bist, etwas Respekt entgegenbringen. Hab ich versucht, und was hat's mir gebracht? Kadett! Colonel, ich bin Kadett der Akademie. Ich musste nach meinen Freunden sehen. Sofias Aussage. Das ist aber sehr vage. Wir folgten der Kanalisation vom Museum zur Akademie. Es war der einzige Weg, da lebend hinzukommen. Wenn ich schon sterben sollte, dann lieber in der Akademie. Ach du Scheiße. da ist ja einiges los, ha? Khan war schon da gewesen. Der Kampf war vorüber und meine Freunde waren tot. Wir konnten sie nur mit dem Peilsender der Leichtmassenrakete aus Elliots Labor rächen. Ist der Peilsender wirklich da? Nur ein Weg, das rauszufinden. Ah. Oh, Backe. Ich sehe da ein Massaker. Feind gesichtet! Wo? Ah, dort. Nicht feuern, Idiot! Wart amal. Ja, es ist wieder so in der Art wie a, so wie a doppelläufige. Naja. Brauchen wir was Durchschlagskräftigeres. Super toll. Ist der scheiße. Kann man da ja nehmen. Die Verwirrung war verwirrt. Auf geht's! Achtung, von der Seite! Reaver im Anflug! Ah, da. Ja. Bist du deppert? Ich tät eh gern kämpfen, aber du siehst, ich hab da grad Probleme gehabt. Aha. Noch mehr Feinde! Na, wirklich? Du bist ein ganz ein schlauer Dodel, du. Aber wohin? Gibt's da nicht irgendwas Besseres? Nö. Weil die Helden immer en großen Scheiß haben. Ich mag eher den geilen Scheiß. Das heißt schon hier, oder was? Die schaut so, weiß ich nicht, so lustig aus, wenn die gebückt laufen. Granate! Heute keine Gefangenen. Da ist er, da ist sie, da bist du und da bin ich. Genau. Aber die Musik ist geil. Was? Aha. Ja, Spiel. Ist ja nur schön, dass ich mit den Charakteren nix anfang. So ein Trottel. Ist der neben mir wirklich nur an das Gerätle angegangen? Das ist geil. Nein, das will ich nicht. Das ist Zeit reinzugehen, oder? Ja, suchen wir den Peilsender für die Rakete. Und dann nichts wie raus hier. Das ist wirklich nur groß und unbeholfen. Aber das Spiel ist gar nicht so schlecht. Ich mein, gut, es ist zwar sehr chaotisch, gell? Warte mal, ich brauch Munition. Was hat sie denn da jetzt für Waffen? Sie hat da jetzt da. Ah, die sind da Art wie Doppelläufige. Achso, das kann ich nur so nehmen. Ja. So. Ich hab geglaubt, die kann man mitnehmen. Na gut. Dann war dem eben nicht so. Dann nehmen wir a Splittergranaten mit. Das freut mich aber, dass du sie hast, wirklich. Das freut mich, wenn NPCs mit einem so reden, weißt? Ja, da werde ich ja glatt. Ja, was werde ich denn da? Lädt, ja. Und? Die Tür zu öffnen war nicht leicht. Ich wusste, was ich auf der anderen Seite finden würde. Nur indem ich meine Gefühle abstellte, konnte ich es schaffen. Ich muss auch wirklich sagen, das Spiel ist auch wirklich gut. Und wenn das Labor auch im Eimer ist? Das darf nicht sein. Wir brauchen den Sender. Militärakademie. Retro-Lancer. Bock mei. Wenn wir das schon zwei davon haben. Na. Aber wir brauchen vorerst einmal ein bisschen Munition. Da sind wir voll. Was ist da? Das Ziel vor Freisetzung des Giftgases in 4 Minuten erreichen. Versagen führt zum Tod. Nö. Wie gesagt, Story, ja. Au! Was ist das? Ja, das hat Niveau. Wow. Also die Waffe hat Niveau. Ja, das freut mich. Wir müssen da hinten irgendwie vorbei an dem Arsch, dass man... Elegant, elegant, Madame. Passt. Heute keine Gefangenen. Stell sie auf, ich schieß sie um. Der ganze Campus ist von Maden infiziert. Wir müssen schnellstens zum Labor. Folgt den Schildern zum Technikinstitut. Oh oh. Sie lassen einen echt wissen, wenn man sie verärgert hat. Keine Sorge, ein gezielter Kopfschuss sollte sie beruhigen. Au! Drecksau. Wo war der jetzt? Der muss da drin gewesen sein. Ja. Oh, die Waffen is schwerfällig. Aber gut. Ah!